Ihr glaubt nicht, wie ich mich freue. 30 Jahre Freizeitpark Plohn. Man kann es kaum glauben. Und wisst ihr was? Ich nehme euch jetzt mit auf eine Zeitreise und erzähle euch mal, wie alles begann. Alles, was ihr heute seht, gab es damals natürlich noch nicht. Ein Stück Natur, ein paar Wege, ein Fischverkauf, eine Gaststätte und eine Idee. Ein Freizeitpark. Für diese Zeit, 1996, war das schon eine sehr verrückte Idee. Und trotzdem ist sie magische Realität geworden. Alles begann mit einem Märchenwald, wo ein sprechender Baum euch Gäste empfing. Rapunzel ihr Haar herabließ und die Kinder die ersten Runden auf der Wichtelbahn drehen konnten. Eine ganz neue Welt konnte man mit der Floßfahrt entdecken. Gemütlich an gefährlichen Dinos vorbeischippern war ein absolutes Highlight.
kurz danach wurde es dann schon viel turbulenter. Es wehte buchstäblich ein anderer Wind durch den Park. Staub lag in der Luft, Musik erklang. Das Wildwest-Abenteuer begann. Mit dem Breakdance, einer Western-Eisenbahn, einem echten Saloon und einer rasanten Wildwest-Show entstand das Herz des Parks, die Westernstadt. Eines Tages dann, wenn man nicht ordentlich aufgepasst hat, kann man schon mal mehr als nur ein paar Spritzer abbekommen, seitdem die Wildwasserbahn euch Besucher mit auf die wilde Fahrt nimmt. Aber für warme Sommertage ist es einfach perfekt. Und dann kam für die Geschichte des Parks ein ganz besonderer Moment. Unsere allererste Achterbahn. Zum ersten Mal dieses spezielle Klackern beim Hochfahren des Wagens. Zum ersten Mal diese besondere Aufregung und zum ersten Mal das freudige Schreien, wenn die Bahn Geschwindigkeit aufnimmt. Liebe Silvermine, du hast einen ganz großen Platz in unserem Herzen. Doch dabei blieb es nicht. Während im Bergwerk die Wagen über die Schienen sausten, zauberten wir auch noch etwas für die ganze Familie im Ploni-Stil. Baumhäuser voller Rutschen, voller Lachen, voller Kinder und ja auch der eine oder andere Opa griff zum Rutschteppich und sauste hinunter. Auch der alte Holzmichel lebte noch. Wer es ganz genau wissen wollte, schaute einfach selbst in seiner Villa nach. Die Jahre vergingen, aber ruhig wurde es bei uns nie. Immer neue Ideen wurden entwickelt und weitere Attraktionen entstanden. Das Pony Adventure ist ein Abenteuer für Groß und Klein. Das Fahren mit den Oldtimern und der Kindereisenbahn macht mir bis heute einen riesen Spaß. Stillstand? Das ist uns ein Fremdwort. Das Windrad der Geistermühle fing an, sich zu drehen und schauderhafte Begebenheiten rauben dem Müller und uns den Schlaf. Das genaue Gegenteil also zur fröhlichen Raupenbahn, die vor allem den Jüngsten ein Lächeln aufs Gesicht zauberte. Denkt ihr etwa, das war schon alles? Aber nicht doch. Da gibt es noch so viel Neues, was man bauen könnte, um euch auf Entdeckungsreise zu schicken. Wisst ihr noch, als das Urzeitdorf mit Feuersteins Reise und den Tretpunkten entstanden ist? Oder als der Freefall Tower eröffnet wurde? Ich konnte nicht schreiben. Meine Güte, das zieht ihr den Boden unter den Füßen weg. Während die einen noch lachten und starrten oder sich vom Tower erholen mussten, wurde schon das nächste große Abenteuer vorbereitet. Ich habe meinen langen Hals ganz schön rausgeschraubt, um zu überblicken, was ich da tat. Es wurde nämlich jede Menge Holz verbaut, gebohrt, gehämmert und gesägt. Und dann stand sie da, unsere El Toro, der wilde Stier. Was für eine Holzachterbahn und natürlich ein Riesenspaß für die ganze Familie. Dann war es endlich soweit. Ich habe mein eigenes Dorf bekommen. Ja, das Ploni-Dorf. Mit einem Nostalgie-Karussell und der Familienachterbahn Poseidon. Doch es ging nicht nur hoch hinaus, sondern auch tief nach unten. Mit Plonis Tauchfahrt kannst du die spannende und farbenfrohe Unterwasserwelt entdecken. Aber es sollte im wahrsten Sinne des Wortes noch viel spritziger werden, als unser Rafting, der Fluch des Teutates, eröffnet wurde. Jede Welle sorgte für neue Überraschungen. Hau, begrüßte mich mein neuer Freund Miniwa. Endlich war ich nicht mehr alleine. Wir bauten extra für ihn eine Achterbahn, die durch seine geheimnisvolle Stadt Gold Creek City mit euch sauste. Ein fantasievolles Erlebnis für die ganze Familie.
Bei so viel Action in unserem Park, da dreht sich alles in meinem Kopf. Apropos drehen, da fällt mir ja glatt mein Drachenwirbel ein. Ist das nicht eine tolle Familienachterbahn? Doch damit war noch lange nicht genug. Auf einmal rollten Bagger, Kräne und Betonmischer in meinem Park. Etwas Großes warf seinen Schatten voraus. Man konnte fast denken, dass hier nach Gold und Dynamit gesucht wurde. Doch so langsam dämmerte es mir. Hier entsteht was Großes. Ein gewaltiger Looping wuchs Richtung Himmel. Wow, ich war so aufgeregt. Und ratet mal, wer als erster die neue Achterbahn Dynamite ausprobieren durfte. Na klar, euer Ploni natürlich. Ich sag euch, da ging vielleicht die Post ab. Uiuiuiui. Die letzten Jahre schossen die Familienattraktionen ja wie Pilze aus dem Boden. Wie zum Beispiel mein Pilzflieger. In luftiger Höhe geht es im Kreis herum. Direkt nebenan könnt ihr der Hexe helfen, mit den richtigen Pilzen einen Zaubertrank zu brauen. Ganz andere Sachen brauen im Plonidorf wiederum Max und Moritz. Mann, diese beiden haben immer Ideen. Liebe Kinder, bitte nicht nachmachen. Minnie hat sich seinen Freund Dazzling Dan als Verstärkung in den Park geholt. In seinen Fuselfässern könnt ihr nun selbst über die Wellen dieses Sees reiten. Was für ein spritziges Vergnügen. Seit letztem Jahr könnt ihr auf unserem Mondsee mit meiner lieben Freundin Aqualuna richtiges Bauchkribbeln erleben, wenn ihr auf ihrer Wunschschaukel mitschwingt. Was waren das für rasante Jahre? Zu unserem gemeinsamen großen 30-jährigen Jubiläum wollten wir es für euch so richtig krachen lassen. Etwas erschaffen, das die Welt noch nicht gesehen hat. Und da steht er nun, unser Donnerwind. Wie von starken Wikingerhänden geschaffen. Mit roher Kraft schießt ihr durch das Wasser in die abwechslungsreiche Achterbahn und dabei plitsch-platsch es immer wieder. Das ist der Hammer. Thors Hammer. Wenn ich heute zurückblicke, denke ich zwar auch an die Arbeit, die Hürden, den Mut, immer dran zu bleiben. Aber vor allem denke ich an euch, meine Gäste, meine Freunde. Danke für jedes Lachen, für jedes Quieken. Danke, dass ihr teilweise seit Generationen immer wieder kommt. 1996 seid ihr selbst mit der Wichtelbahn gefahren. Heute, 30 Jahre später, eure eigenen Kinder. Es sind diese Momente, die den Freizeitpark Plohn, unseren Park, ausmachen. Auf viele weitere gemeinsame schöne Jahre. Euer Ploni.
Was für ein grandioser Abschluss. Wir hoffen, ihr hattet